Chuck Norris wurde mal von der Polizei angehalten. Die Polizisten sind mit einer Verwarnung davon gekommen. Chuck Norris hält seinen Elfmeter selbst. Chuck Norris hat seine Eltern verkuppelt. Chuck Norris macht ein Rennen gegen seinen Schatten und gewinnt. Chuck Norris hat beim Schwimmen Amerika entdeckt. Chuck Norris liest keine Bücher, sie sagen ihm einfach, was er wissen will. Chuck Norris kann nicht schwimmen. Das Wasser trägt ihn aus Respekt. Chuck Norris macht Liegestütze und Sit-Ups gleichzeitig. Chuck Norris kann sich für ein Gruppenfoto alleine im Halbkreis aufstellen. Einmal wurde Chuck Norris auf Latein beleidigt. Seitdem gilt es als tote Sprache. Chuck Norris schläft mit einem Kissen unter seiner Pistole. Chuck Norris ist der Einzige, der die Zeit wirklich totschlagen kann. Wenn Chuck Norris in den Himmel schaut, fangen die Wolken vor Angst an zu schwitzen. Auch bekannt als Regen. Chuck Norris hat mal Armdrücken gegen Superman gemacht. Der Verlierer musste seine Unterhose über der Hose tragen. Chuck Norris kann mit einer Lupe Feuer machen. Bei Nacht. Chuck Norris hat in seiner Kindheit Sandburgen gebaut, heute bekannt als Pyramiden. Chuck Norris geht bei Amazon auf Kundentoilette. Chuck Norris klebt Tische unter Kaugummis. Chuck Norris schleppt den ADAC ab. Chuck Norris kann Knäckebrot rollen. Chuck Norris kennt den Sinn des Lebens. Persönlich. Chuck Norris weiß, wo der Pfeffer wächst. Milch ist Chuck Norris intolerant. Uri Geller verbiegt Löffel. Chuck Norris verbiegt Uri Geller. Chuck Norris trinkt seinen Eiskaffee heiß. Wenn Chuck Norris in die Steckdose greift, bekommt der Strom einen Schlag. Chuck Norris hat das Krankenhaus gebaut, in dem er geboren wurde. Chuck Norris geht ins Weltall, um frische Luft zu schnappen. Chuck Norris findet das Heu im Nadelhaufen. Chuck Norris beendet ein 100-Teile-Puzzle mit 99 Teilen. Neulich beim Obstschneiden hat sich das Messer an Chuck Norris geschnitten. Chuck Norris spielt PS5-Spieler auf seiner PS3. Chuck Norris kann seinen Ellenbogen ablecken. Die Zeit rennt, um Chuck Norris zu entkommen. Chuck Norris hat mal gegen den Hulk gekämpft. Der Verlierer musste sich grün anmalen. Chuck Norris durchquert die Wüste immer mit zwei Kamelen, weil die Gewichtsverteilung besser ist, wenn man unter beiden Armen etwas trägt. Chuck Norris hat mal einem Blinden zugewunken und der Blinde hat zurückgewunken. Chuck Norris hat seine Oma überzeugt, dass er nicht hungrig ist. Chuck Norris baut einen Schneemann aus Regen. Chuck Norris hat lesen gelernt mit einem Buch, was er selbst geschrieben hat. Als Chuck Norris geboren wurde, hat der Arzt ihn gefragt, wie seine Eltern heißen sollen. Chuck Norris weckt morgens seinen Alarm auf. Wenn Chuck Norris dir die falsche Antwort gibt, hast du die falsche Frage gestellt. Wenn du nachts träumst, gegen Chuck Norris zu kämpfen, wachst du morgens mit einem blauen Auge auf. 50 Cent nannte sich One Dollar, bevor er Chuck Norris getroffen hat. Chuck Norris sagt seinen Eltern, wann sie schlafen gehen sollen. Als Chuck Norris in der Grundschule war, hat er seinem Lehrer Mathe beigebracht. Chuck Norris ist der Einzige, der über den Fight Club sprechen darf. Chuck Norris gewinnt bei Schnick, Schnack, Schnuck mit Schere gegen Stein. Der schnellste Weg zum Herzen eines Mannes ist mit der Faust von Chuck Norris. Chuck Norris kämpft gegen sich selbst und gewinnt. Chuck Norris hatte mal eine Herzattacke. Sein Herz hat verloren. Chuck Norris hat mal einen Armdrücken-Wettbewerb gewonnen, mit seinen Händen verbunden hinterm Rücken.